السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mit welcher Tiefe der verheißene Messias salam seine Gefährten auf die Dankbarkeit aufmerksam machte, darüber berichtet Hazrat Bir Sirajul Haq Sahib Nomani, dass der verheißene Messias salam ihn bei einer Gelegenheit fragte: Worüber hast du heute mit Mira Bakhsh, dem Verrückten, gestritten? Dort befand sich ein leicht verrückter Mann, mit dem Pisa wohl diskutiert hatte. Er erzählt: Ich habe Angst bekommen. Wie würde der verheißene Messias nun reagieren? Er musste all unsere Worte gehört haben. Voller Furcht schilderte ich ihm den gesamten Sachverhalt. Er erwiderte: Ein verrückter, wahnsinniger Mensch ist Marful Kalam. Das bedeutet, er ist ein Mensch, der nicht bei Verstand ist und für den gemäß der Scharia weder gute noch schlechte Taten aufgeschrieben werden. Und der für seine Sünden nicht zur Rechenschaft gezogen wird. Er sagt, es sind solche Leute. In einem solchen Zustand, egal was sie sagen oder was sie tun, werden sie nicht zur Rechenschaft dafür gezogen. Sie haben gar keinen Verstand. Wie können sie also zur Verantwortung gezogen werden? Zur Rechenschaft wird nur derjenige gezogen, der über Verstand verfügt. Der verheißene Messias sagt, die Welt pflegt solche Menschen als Majzub, Waliullah oder ehrenwerter Qutb zu bezeichnen. Dies ist jedoch falsch. In Wirklichkeit sind diese Menschen weder Majzub noch Waliullah. Diese Menschen bleiben außen vor. Das heißt, sie sind aller göttlichen Gaben beraubt. Folglich sind sie des Verstandes, der Intelligenz, der Kleidung, des Genusses von Essen und Trinken, der Gaben durch Ehefrau und Kinder, deren Erziehung sowie deren spirituellen Lohnes beraubt. Sie sind der Kenntnis und des Begreifens Allahs beraubt. Sie sind des Wissens über das Wesen und die Eigenschaften Allahs beraubt. Sie sind der Erhabenheit des Gesandten und Propheten sowie dessen Nachfolge und Gehorsam beraubt. Sie sind der Rezitation des Heiligen Koran und seiner Bedeutung sowie seinen Erkenntnissen und tiefen Erkenntnissen und Geheimnissen beraubt. Sie sind der Scharia und des spirituellen Weges beraubt. Darüber hinaus sind sie des Gebets, das die Himmelfahrt des Gläubigen ist, des Fastens, dessen spezieller Lohn Allah selbst ist, der Rituale des Hajj sowie der Zakat und ferner der Erlangung von deren Belohnung und geistigen Rängen beraubt. Wenn man solche Menschen sieht, sollte man, anstatt mit ihnen zu streiten und zu kämpfen, Gott danken, dass Allah euch mit allen Gaben und Segnungen bedacht und euch dieser nicht beraubt hat. Er hat euch Verstand und Intelligenz gegeben und euch mit der Rezitation des Heiligen Koran, dessen Wissen, dessen Geheimnissen und dessen tiefen Erkenntnisse und Feinheiten gesegnet. Er hat euch die Fähigkeit verliehen, bei allen zwischen Halal und Haram zu unterscheiden,
Er hat euch die Fähigkeit gegeben, die Gesandten zu erkennen, über sein Wesen und seine Eigenschaften auch das Wissen gewährt. Während er also anwies, mit den Menschen, Marfu Kalam-Menschen, nicht zu streiten, sondern sie gut zu behandeln, lehrte er gleichzeitig die Dankbarkeit für die von Allah gewährten Gaben. Er wies darauf hin, dass wir beim Anblick solcher Menschen Allah danken sollten, dass Allah uns mit all diesen Segnungen ausgestattet hat. Genauso sagt Malik Hassan Hussain Sahib, der Faiz Messias, ging für das Fajr-Gebet. Nach dem Namas richtete sich Hazur an die Khuddam und sagte: Wo wurden in der Nacht die Instrumente gespielt? Irgendwo in der Nachbarschaft wurde Musik und Gesang dargeboten. Jemand antwortete: Hazur Mirza Nizamuddin hat eine Tänzerin eingeladen. Er pflegte solche Dinge zu tun und hatte ihr 20 Rupien für die Nacht versprochen. Also er sollte ihr 20 Rupien zahlen und die ganze Nacht über wurde bei Mirza Nizamuddin getanzt. Der verheißene Messias, Salam, seufzte tief und sprach: O Allah, wie pflichtbewusst sie ist. Er meinte die Tänzerin und sagte, sie ist pflichtbewusst, denn für 20 Rupien hat sie die ganze Nacht getanzt, gesungen, ist wach geblieben. Während wir für unseren wahren Schöpfer und Meister, der uns mit unzähligen Gnaden bedacht hat, nicht einmal 1 oder 2 Stunden wach bleiben können. Diese Worte wiederholte der verheißene Messias mehrmals. Selbst beim Anblick der Taten dieser käuflichen Frauen richtete sich sein Blick darauf, die Rechte Allahs zu erfüllen. Und voller Schmerz brachte er es zum Ausdruck, dass diese Menschen für ein paar Rupien ihren Schlaf opfern, während wir nicht einmal unsere Dankbarkeit für die unzähligen Gnaden Allahs erweisen, den freiwilligen Gebeten und den Pflichtgebeten keine Beachtung schenken und nicht aufwachen können. Vielmehr gibt es viele, die selbst bei der Verrichtung der Pflichtgebete nachlässig sind. Das Aufstehen zum Fajr-Gebet fällt uns schwer. Daher sollte jeder Ahmadi in dieser Hinsicht eine Selbstprüfung vornehmen und sich fragen, inwieweit wir unserer Pflicht zur Dankbarkeit gegenüber Allah auch erfüllen. Das Bild von Huzurs Dankbarkeit während des Essens beschreibt Hazrat Sheikh Muhammad Ismail Sahib Sarwadi folgendermaßen. Er sagt, es war die Art des von verheißenen Messias, dass er beim Essen immer Subhanallah, Alhamdulillah sprach und so sprach, als ob er nach etwas suche. Das heißt, selbst dabei, bei jedem Bissen, bedachte er immer die Gaben Gottes und dankte ihm beim Essen. Also Muslim oder Anhu sagt diesbezüglich: Wir haben den verheißenen Messias ebenfalls beobachtet. Es war seine Art und seine Gewohnheit, dass wenn er Brot aß, dann nahm er ein kleines Stück Brot ab und steckte es in seinen Mund. Und es war kaute so grundsätzlich so lange, wie die Zähne es zerkleinern konnten. Es war nicht seine Gewohnheit, einen großen Bissen zu nehmen, sondern er nahm stets einen kleinen Bissen. Während er diesen ersten Bissen lange kaute, nahm er ein weiteres Stück Brot, hieb es in seinen Händen und sprach dabei immer wieder Subhanallah, Subhanallah, heilig ist Allah. Nach einer Weile bestrich er ein Stück davon mit Soße und nahm es in den Mund. Sayyid Zainul Abidin Walillah Shah Sahib berichtet: Da ich noch jung war und auch weil der verheißene Messias, mein Vater, Dr. Sayyid Abdul Sattar Shah Sahib, als Gast in seinem eigenen Haus aufzunehmen pflegte, lebten wir im Haus wie Familienmitglieder. Wir gingen völlig ungezwungen ein und aus und schliefen auch in Hazurs Haus. Und wir schliefen auch in Hazurs Haus, sagt er. Er sagt, ich erinnere mich noch sehr gut. Sobald wir in der Stadt oder in einem Ort sich die Pest ausbreitete, pflegte der verheißene Messias nicht nur die Anweisung, sein eigenes Haus zu reinigen, sondern auch die Reinigung des Internats. Er gab allen Gemeindemitgliedern die Anweisung, in ihren Häusern durch die Verwendung von Schwefel, Feuer, Phenyl und Gugal Maßnahmen zu ergreifen, um Bakterien zu töten.
Gugal ist das Harz eines Baumes, das zum Räuchern benutzt wird. Hazur pflegte zu sagen, dass die Nutzung weltlicher Mittel ebenfalls eine Form der Dankbarkeit für die Gabe Allahs sei. Auch dies sei eine Gnade Allahs, für die man danken müsse, dass er derartige Dinge erschaffen hat, die ein Gegenmittel für diese Krankheiten darstellen. Um in Zeiten solcher Epidemien, in denen die Umwelt verschmutzt wird, Unrat entsteht oder sich Gift ausbreitet. Er sagt, dass wir auch auf diese Weise Allah für seine Gnade danken sollten und dies der Befolgung seines Gebots gleichkommt. Und der Verzicht auf weltliche Mittel widerspricht der göttlichen Scharia, das heißt, die Mittel nicht zu nutzen, steht ebenfalls im Widerspruch zur Scharia. Der Rang des Gottesvertrauens kommt erst danach. Das bedeutet, dass man sich nach der Anwendung von Mitteln nicht allein auf diese verlassen darf, sondern die wahre Erkenntnis besteht darin. Hinter den Mitteln ist die Allahs zu sehen. Das, was ich anwende, sind ebenfalls von Allah erschaffen. Und Allah wird uns damit zum Guten beschaffen und man sollte ihm dafür dankbar sein. Wenn der Mensch das immer vor Augen hält, wird er immer Allah gegenüber Dankbarkeit erweisen. Also Mohammed Ibrahim hat berichtet, dass der verheißte Messias im Jahr 1904 wegen des Prozesses von Karmuddin in Gurdaspur weilte und dabei sagte, auch dieser Demütige hielt sich für einen Monat im Dienste Hasurs in Gurdaspur auf. Eines Tages brachte ein Freund aus Multan frische, reife Datteln mit. Ein anderer Freund bemerkte, dass diese hitzig seien. Der Herr, der die Datteln mitgebracht hatte, erwiderte, esst von diesen Datteln so viele, wie ihr möchtet und esst im Anschluss daran ein wenig Zwiebel, dann werdet ihr keinerlei Beschwerden haben. Dies waren in der Vergangenheit die eigenen Hausmittel der Älteren. Dass man, wenn man wärmende Lebensmittel gegessen hatte, eine Zwiebel aß, wodurch die Wirkung neutralisiert wurde. Der verheißene Messias bemerkte daraufhin, Allah hat vorzüglich vorgesorgt, indem für alles auch ein Ausgleichsmittel existiert. Das heißt, um sich vor negativen Auswirkungen zu schützen, ist ein anderes Mittel auch vorhanden. Man kann so viele Mangos essen, wie man möchte, sagt er. Diabetikern wird oft gesagt, sie sollten keine Mangos essen, da diese sehr süß sind. Er sagt, esst im Anschluss einfach Jambulfrüchte. Jambulfrüchte sind ebenfalls ein Heilmittel für Diabetiker. Es werden keine Beschwerden auftreten. Nehmen wir die Banane, auch sie hat sowohl Nachteile als auch Vorteile. Esst so viele, wie ihr möchtet und kaut danach ein wenig rohen Reis. Alles wird gut verdaut werden. Daraufhin hielt Hasur auch eine Ansprache darüber, welche herausragende spirituelle und physische Vorkehrungen Allah für den Menschen getroffen hat, für die der Mensch nicht einmal annähernd genügend danken kann. Der verheißene Messias drückte bei der Abfassung seines Werkes, das Gratus Shahadatain, seine Dankbarkeit für die Heilung von einer Krankheit aus und schreibt: Als ich anfing, dieses Buch zu schreiben, hatte ich die Absicht, dieses Traktat fertigzustellen und mitzunehmen, bevor ich am 16. Oktober 1903 wegen eines Rechtsstreits nach Gurdaspur hinfahren musste. Indes erlitt ich eine schwere Nierenkolik, weswegen ich befürchtete, dass ich innerhalb der 2, 3 verbleibenden Tage diese Aufgabe nicht hätte vollenden können. Und hätte ich weiterhin an dieser Nierenkolik gelitten, welche tödlich hätte enden können, so wäre es mir nicht möglich gewesen, dieses Schriftwerk fertigzustellen. Dann lenkte Gott meine Aufmerksamkeit auf das Gebet. Um etwa 3 Uhr früh sagte ich zu meiner Familie, dass ich beten würde und dass sie nach meinem Gebet Amin sagen möchten. Er versammelte alle Familienmitglieder. In diesem schmerzhaften Zustand rief ich mir Saib Abdul Latif in Erinnerung, betete zu Gott und flehte ihn an, dass ich den Wunsch hege, dieses Büchlein im Gedenken des Verstorbenen fertigzustellen. Ich wurde von einem leichten Schlummer übermannt und empfing folgende Offenbarung. Salamun qawlun min Rabbir Rahim. Das bedeutet, Friede ist das Wort des gnädigen Herrn.
Ich schwöre bei jenem Wesen, in dessen Hand mein Leben liegt. Es war nicht einmal morgens früh, als ich vollkommen gesund war. Und es schaffte am selben Tag noch über die Hälfte des Buches zu schreiben. Alhamdulillah. Ein besonderer Aspekt des Lebens des verheißenen Messias zusammen ist, dass er bei jeder kleinen Sache schon immer Dankbarkeit erwies und Shukriya sagte. Also Maulvi Abdul Karim berichtet über jene Woche zu dem Zeitpunkt, als er dies erzählt. Das erstaunlichste und interessanteste Ereignis, das stattfand und welches unserem Glauben enorme Kraft verlieh, war der Erhalt eines Briefes, der an seine Heiligkeit adressiert war. Darin stand mit stichhaltigen Beweisen und im Detail geschrieben, dass sich in Jalalabad, der Region von Kabul, das Grab des Propheten Yusuf Asaf befindet. Dort sei es weithin bekannt, dass dieser Prophet vor 2000 Jahren aus Syrien dorthin gekommen sei und auch von Seiten der Regierung in Kabul jenem Grab ein Landgut zugeschrieben worden sei. Hier ist nicht der Ort für weitere Details. Maulvi Sahib schreibt, also das war über diesen Brief äußerst erfreut. Allah ist Zeuge und der Allwissende. In dieser Freude sagte der verheißene Messias, Allah ist Zeuge und Allwissende, dass selbst wenn mir jemand Millionen von Rupien bringen würde, ich niemals so glücklich darauf wäre, wie dieser Brief mir Freude bereitet hat. Maulvi Abdul Karim Sahib sagt, O meine Brüder, die Freude über eine solch religiöse Angelegenheit ist nicht ein Zeichen dafür, dass er von Allah gesandt wurde. Wer empfindet heutzutage denn eine solche Freude bei der Erhebung des Wortes Allahs? Ich schwöre bei Allah, als ich die Freude des verheißenen Messias zu diesem Zeitpunkt sah, war ich äußerst betrübt im Herzen. Auch wenn ich heute Freude entwickle und auch die Gemeindemitglieder Freude erwarten, dass wir noch ein weiteres Argument gegen den Feind haben und wir nun ein ganzes Blatt Papier haben, wie die Reise des verheißenen Messias war. Aber es gab nichts, was die Freude des verheißenen Messias übertreffen könnte. Als der verheißene Messias das Buch Brahina Ahmadiyya verfasste, hat er jene Menschen, die ihn finanziell unterstützt haben, in dem Buch aufgenommen und sich bei ihnen bedankt und für sie gebetet. Und darin befinden sich auch die Namen jener Menschen, die vielleicht nur 5 oder 2 Rupien oder auch nur wenige Cent bezahlt haben. Der verheißene Messias schreibt, welch großes Glück und welche große Dankbarkeit gegenüber Allah, der meine Wenigkeit nur durch seine Gnade und seine Liebe heraus die Möglichkeit gegeben hat, dieses Buch zu verfassen. Und dann durch die Veröffentlichung dieses Buches und seiner Verbreitung hat Allah, der Allmächtige, mir ehrenwerte Freunde und Brüder zur Verfügung gestellt, die mich dort unterstützt haben. Gläubige und Freunde und jene, die Allah lieben. So möchte ich mich bei all jenen bedanken und sehe es als meine Pflicht, die mich mit dieser ehrenvollen Art mich unterstützt haben, um meine religiösen Ziele zu erfüllen und die mich davor bewahrt haben, dass meine Ziele zunichte gingen oder dass meine Mühe zunichte geht. Ich habe nicht einmal die Worte dafür, mit denen ich mich bei ihnen bedanken kann. Vor allem, wenn ich sehe, dass einige in der Unterstützung auch Großartiges geleistet haben und einige auch für die Unterstützung auch noch weitere Unterstützung versprochen haben. So empfinde ich noch größere Dankbarkeit und Verbundenheit. Des Weiteren hat er auch die Namen jener Unterstützer aufgeschrieben, die geholfen haben, und er sagte, der Vers im Messias sagt, ich füge unter dieser Erklärung die würdigen Namen all jener hingebungsvollen Personen hinzu, welche beim Erwerb und bei der Veröffentlichung dieses Werkes ihren Beitrag geleistet haben. Er notierte alle Namen und fuhr fort, dies werde ich bis zur Veröffentlichung des Buches fortführen.
Das heißt, er würde diese Namen aufschreiben, damit solange die Welt Nutzen aus diesem Buch zu ziehen imstande ist, solange die Menschen aus diesem Buch Segen ziehen, werden diese Namen verzeichnet bleiben, damit die Menschen für sie beten. Denn er sagte, dass jeder Nutznießer, der eine ergiebige Zeit mit diesem Buch verbracht hat, mich und meine Helfer in seinen Gebeten bedenken möge. Jeder, der davon profitiert, möge für ihn und die Unterstützer beten. लोग इस किताब से फैज़ पाते रहें कि लोग ये नाम लिखे जाएंगे ताकि लोग उनके लिए दुआ करते रहें, क्योंकि आप फरमाएंगे कि इस किताब का Der बरकत है verheißene हर Messias, salam, कि जिसका इस किताब से वक्त sagte, dass wenn immer man davon Nutzen और zieht, मेरे मुआवनी so soll er für mich und meine Helfer beten. जो भी इस फ़ायदा Der उठाएगा verheißene Messias verfasste ein Buch और मुआवनीन को mit dem Namen Minarur Rahman, dem er bewies, dass die arabische Sprache सामने die al-Sina ist, also die Mutter aller Sprachen ist. इसका नाम मिनन और रहमान रखा और इसमें Hierbei dankt er den Freunden, die ihm beim Heraussuchen einige Referenzen geholfen haben und erklärt, यानी तमाम ज़बानों की माँ है और इस सिलसिले में जिन अहबाब ने कुछ हवाले an dieser Stelle möchte ich jenen Freunden danken, die mir bei der Arbeit der Ermittlung des gemeinsamen Ursprungs der Sprache geholfen haben. का शुक्र अदा Ich möchte mit Freude erklären, dass diese aufrichtigen Freunde von uns bei der Aufgabe, den gemeinsamen Ursprung der Sprachen zu ermitteln, seinen Enthusiasmus gezeigt haben, der sicherlich bis zum Ende der Welt in Erinnerung bleiben wird. मुखलिस दोस्तों ने इश्तराक अलसना साबित करने के लिए Diese Männer Gottes जहाँ फशानी की है haben heldenhaft ihre Zeit uns gewidmet. उस वक्त तक इस सफ़ाए दुनिया में यादगार रहेगी जब तक कि दुनिया Und sie haben Tag und Nacht voller Inbrunst und Eifer बड़ी बहादुरी से diese großartige Arbeit geleistet. हमें दिया Mir ist bewusst, दिन रात बड़ी dass sie bei Allah einen großen Lohn behalten werden. अजीमुशान काम को अंजाम दे Denn sie sind an einer solchen Schlacht beteiligt, जनाब इलाही में in der ganz nahe der Sieg des Islams verbunden ist. जंग में Jeder von ihnen जिसमें wird also die göttliche Unterstützung und Gunst genießen dürfen. Ich kann es nicht in Worten beschreiben, इनमें से इलाही wie sie bei jeder Jalsa immer wieder da waren und mich unterstützt haben. कि वो क्यों कर हर यक जलसे Und wie sie dann voller Stolz und voller Erfolg auch immer zurückkamen und mir jedes Wort und jede Quelle als Geschenk übergaben. कामयाबी के साथ वापस आकर So versammelten sich alle Sprachen bei mir zusammen. Und ich werde es niemals vergessen, wie unsere aufrichtigen Helfer uns hier unterstützt haben und habe nicht die Worte dafür, wie ich mich bei ihnen bedanken kann. Und, es, काम में हमारे und ich bete, dass Allah, der Allmächtige, ihre Mühe und ihren Eifer annehmen wird अंदाज़ा बयान कर und sie vor jeglichem कि खुदा ताला ये उनकी मेहनत und sie vor jeglicher Miesetat bewahren würde. कबूल कर लेवे और गंदी जी Amin, summa Amin. Dann hat der verheißene Messias auch alle Namen aufgeschrieben, die unterstützt haben. बख्शे Er sagt als erster Hakim Molvi Nuruddin Saab, dann Molvi Abdul Karim Saab und gleichermaßen viele weitere Gefährten. Er schreibt, आपने फरमाया हज़रत की मौली नूरुद्दीन साहब को सबसे पहले फिर हज़रत मौली अब्दुल करीम साहब Gott weiß am besten, wer von ihnen ein größeres Maß an Arbeit in diese Aufgabe investiert hat. Er wird die Arbeit von keinem von ihnen vergeuden. फरमाते हैं कि खुदा Soweit ich jedoch weiß und beobachtet habe, haben Bruder Hakim Molvi Nuruddin Sahib und Bruder Molvi Abdul Karim Sahib की मेहनत को ज़ाया नहीं करेगा die meiste Arbeit investiert. जितलाता है Sie sind seit Monaten bei mir und haben sich von allen anderen Beschäftigungen befreit. हकीम मौलवी नूरुद्दीन साहब और अखवेम मौलवी Und Hazrat Molvi Nuruddin Sahib जो तमाम ताल्लुकात छोड़कर blieb nicht nur bei dieser Aufgabe, sondern beschaffte auf eigene Kosten auch wertvolle englische Bücher und sammelte einen Schatz an unbezahlbaren Büchern für eben diesen Zweck. उमदा उमदा Jazakumullahu khairan. अंग्रेजी अपनी की Wallahu yajiyu azran muhsinin. और इसी मतलब के लिए Das heißt, möge Allah ihnen eine größere Belohnung zuteilkommen und Gott zerstört nicht den Lohn derer, die Gutes tun. दी वजर मोहसिनी यानी अल्लाह ताला उन्हें बेहतर जज़ा दे और अल्लाह ताला एहसान करने वालों को अजर ज़ाया नहीं करता Bei der Erwähnung von mir, Mansur Muhammad Saib, schreibt der verheißene Messias, aus Dankbarkeit für die Gunst des Schöpfers bin ich verpflichtet, Folgendes zu erwähnen. मियाँ मंजूर मोहम्मद साहब का जिक्र करते हुए फरमाते हैं बतौर शुक्र एहसान Von meinen wichtigsten Arbeiten बतौर
Dem Verfassen von Büchern hat Gott mir durch seine Gnade einen exzellenten und geschätzten, treuen Gefährten geschenkt, nämlich den geliebten Mir Mansur Muhammad, den Kopisten, der über eine äußerst schöne Handschrift verfügt. Er arbeitet nicht nur für weltliche Zwecke, sondern allein aus Liebe zur Religion. Und er ist aus seiner Heimat emigriert, um sich hier in Ghadia niederzulassen. Es ist eine enorme Gnade Gottes, dass mir ein solch aufrichtiger und enthusiastischer Mensch, der genau meinen Vorstellungen entspricht, zur Verfügung steht, sodass ich zu jeder Zeit, ob am Tag oder in der Nacht, seine Dienste als Kopist in Anspruch nehmen kann. Und er diesen Dienst mit absoluter Hingabe ausführt, um das Wohlgefallen Allahs zu erlangen. Dies ist der Grund dafür, dass in dieser Zeit des spirituellen Krieges durch meine Schriften, die die Feinde besiegen, unaufhörlich Salven auf die Gegner abgefeuert werden. In Wahrheit ist die Bereitstellung solcher unterstützenden Mittel ebenfalls ein Zeichen Gottes, von welcher Seite man es auch betrachtet. Alle guten Mittel sind mir zugänglich gemacht worden und im Schreiben wurde mir eine solche Kraft verliehen, als schriebe nicht ich, sondern Engel. Wenn ich augenscheinlich durch meine Hand. Er ließ also keine Gelegenheit ungenutzt, um sich bei seinen Gefährten zu bedanken und auch bei jenen, die ihm in irgendeiner Weise einen Dienst erwiesen. Trotz all seiner eigenen Bemühungen lobte der feiste Messias stets seine Gefährten und hob hervor, dass sie ihm geholfen hatten und sich diese Arbeit dadurch für ihn erleichterte. Also Sheikh Yaqub Ali Irfani sei berichtet, dass er jede noch so kleine Arbeit der Bediensteten stets wertschätzte und sie ermutigte. Er entlohnte sie über ihre eigentliche Mühe hinaus in jenen Tagen, in denen ein Buch oder eine Zeitschrift schnell und dringend gedruckt und veröffentlicht werden musste und nachts gearbeitet wurde, stellte er für die Mitarbeiter der Druckerei, die diese Arbeit mit Versuch verrichteten, mit besonderer Aufmerksamkeit Milch und andere Dinge zur Verfügung. Er zahlte ihnen überdurchschnittliche Löhne und drückte angesichts ihrer Leistung nicht nur seine Freude, sondern auch seinen Dank aus. Also Muslim schreibt, dass das Herz von Propheten überaus dankbar ist. Selbst bei der gewöhnlichsten Angelegenheit empfinden sie große Dankbarkeit. Er sagt, ich habe gesehen, dass als die Bücher des feisten Messias Tag und Nacht gedruckt wurden, ungeachtet der Tatsache, dass er selbst mehrere Nächte hindurchgehend nicht schlief, wenn eine Person ihm nachts Korrekturen brachte und ihm zurief, er persönlich aufstand, um diese entgegenzunehmen. Dabei sagte er immer wieder, Jazakallah ahsan al-Jaza. Welche Mühen dieser Mann doch auf sich genommen hat, wie viel Beschwerlichkeit diese Menschen doch ertragen, möge Allah sie mit dem Besten belohnen. Und das, obwohl er selbst die ganze Nacht wach blieb. Er sagt, ich bin oft eingeschlafen, während ich ihn an Arbeiten sah. Und er sagt, oft schlief ich ein, während ich ihn bei der Arbeit sah. Und wann immer ich aufwachte, sah ich ihn arbeiten, bis der Morgen anbrach. Obwohl die Arbeit der anderen Menschen um Allahs Willen war, spürte der feiste Messias dennoch ihre Mühen. Warum? Weil im Herzen von Propheten ein tiefes Empfinden für erwiesene Wohltaten herrscht. Über ein weiteres Ereignis berichtet Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib, dass Hafiz Nabi Bakhsh Sahib, wohnhaft in Faisullah Check, ihm erzählte, einmal ging der feiste Messias in seinen Garten für einen Spaziergang. Es bestand sich ein Gehstock aus Weidenholz in seiner gesegneten Hand. Er warf den Stock nach einem Baum, um Früchte herunterzuholen, doch der Stock blieb im Baum hängen. Doch der Stock verfing sich dort. Er verfing sich auf eine Weise, dass er nicht mehr herunterkam. Die Gefährten versuchten nacheinander, den Stock herunterzuholen, doch ohne Erfolg. Nabi Bakhsh berichtet, ich sagte Hazur, ich werde auf den Baum klettern und ihn herunterholen. Ich kletterte sofort drauf und holte den gesegneten Stock wieder runter. Der feiste Messias war so sehr erfreut und erstaunt, dass er mit liebevollen Worten immer sagte, mir Nabi Bakhsh, Sie haben Erstaunliches vollbracht, indem Sie auf den Baum geklettert sind und den Stock sofort heruntergeholt haben. Wie sind Sie denn auf den Baum geklettert? Wie haben Sie das gelernt? Dieser Stock ist aus Zeiten unseres Vaters und heute haben Sie ihn neu aufgeformt.
Auch beim Weg sagte der Feist Messias immer wieder, dass mir Nabi Baksh Großartiges geleistet hat, indem er hochgestiegen ist. Das war das Gemüt des verheißenen Messias, egal ob eine kleine oder große Aufgabe. Er hat niemanden mit Du angesprochen, also mit Du, obwohl ich noch ein kleines Kind war, hat der verheißene Messias mich niemals mit Du angesprochen. Der Mirza Bashir Ahmed Saib berichtet, wenn jemand ein Geschenk für den verheißenen Messias brachte, war er ihm gegenüber sehr dankbar und erwähnte dessen Aufrichtigkeit auch zu Hause und sagte immer, die Person hat diese und jene Sache geschickt. Wie er selbst bei kleinen Geschenken Dankbarkeit zeigte, schreibt Mirza Bashir Ahmed Saib. Die Ehefrau Khalifa Rashiduddin Saib, der Verstorbene, erwähnt in seinen Büchern, es wird erwähnt, dass einmal Dr. Saib für 3 Monate von Agra nach Qadian ging. In Agra gibt es eine Süßigkeit in der Art von Baluchi Khurma genannt. Sie wurde dort sehr exquisit in großen Stücken hergestellt. Hazur mochte diese sehr. Immer wenn Dr. Saib kam, brachte er für Hazrat Saib stets Khurma mit. Eines Tages, als er ankam, hat Hazur seit dem Morgen noch nichts gegessen. Ich kam spät nachmittags nach Hause und es freute mich sehr zum Asr. Und der Feist Messias war sehr erfreut, fragte Mushizaf, wie es ihm geht. Und Ammajan sagte, das Essen ist bereit. Er sagte, gerade verlange ich nicht nach Essen, meine Gesundheit. Dann sagte Ammajan, dass Murad Khatun hat für sie Khurma aus Agra geholt. Erst war der Feist Messias sehr erfreut. Dann sagte er, das gefällt mir sehr, bringe sie mir zum Essen. Es wurde ihm gebracht. Er lobte sie und sagte, so viele? Dann hat der Feist Messias sie gegessen und gesagt, behalte sie für mich auf, ich werde sie später essen. Über sein Essverhalten wurde ja bereits berichtet, wie er stets nur kleine Mengen zu sich nahm und beim Essen immer zu beten pflegte. Jedenfalls erzählt die Dame, mein Herz war über sein großes Lob für eine derart kleine Sache so erfreut, dass ich es nicht in Worte fassen kann. Ich habe es Dr. Saib erzählt. Auch er war sehr erfreut und blickte auf den Himmel und sprach immer wieder Subhanallah, Subhanallah. Also Muslim erwähnt, als gegen den verheißenen Messias in Gurdaspur die Klage von Maulvi Karmuddin abhängig war, herrschte eine gewisse finanzielle Knappheit. Die Ausgaben waren gestiegen. Zu dieser Zeit wurde unter der Anweisung Allahs ein Appell an die Leute gerichtet. Zu den Angesprochenen gehörte auch Dr. Khalifa Rashiduddin Sahib. Bei dieser Gelegenheit trug er alles zusammen, was in seinem Haus war, und schickte es vollständig ab und schrieb dazu, dass er auch künftig alle eingehenden Einnahmen schicken werde. So schickte er alles, was er durch sein Gehalt und seine Praxis verdiente, im Dienst des verheißenen Messias. Ein Freund, der in jenen Tagen sein Gast war, erzählte, ich sagte zu ihm, dass er alles dorthin schicke und nichts für sich selbst behalte. Daraufhin antwortete er, ja, die jetzige Zeit erfordert genau dies. Zu dieser Zeit schrieb der verheißene Messias ihm einen Brief, den ich selbst gelesen habe. Der Doktor sagte, dass genau jetzt die Zeit sei, dem verheißenen Messias zu dienen. Wie dem auch sei, schrieb damals der verheißene Messias ihm einen Brief. Also Muslim fügt uns zu, ich habe diesen Brief selbst gelesen. Darin hat er geschrieben, dass er die Grenze der Opferbereitschaft erreicht habe. Der verheißene Messias schrieb an Dr. Khalifa Rashiduddin, Sie haben das Äußerste an Opfern erbracht, nun brauchen Sie kein Gender mehr zu zahlen. Er brachte solch enorme Opfer, obwohl der verheißene Messias an einer anderen Stelle erklärte, und vielmehr ermahnte der verheißene Messias stets dazu, regelmäßig Chanda zu zahlen, und sagte sogar, dass jemand, der 3 Monate lang kein Chanda zahlt, nicht in der Jamaat verbleiben könne. Dieser Brief, so Hazrat Muslimot, befindet sich noch heute im Haus des verstorbenen Khalifa Saib. Er zahlt auch danach weiterhin Chanda und das sollte er auch tun. Es war nicht so, dass er nach dem Erhalt des einigen Briefes aufhörte, Chanda zu zahlen. Er tat dies immer noch weiter. Und also muss man sagen, das hätte er auch tun sollen. Denn davor hat er das als Pflicht gedacht und danach nur noch als Dankbarkeit heraus.
Der verheißene Messias hat gemäß göttlichem Befehl das Buch geschrieben पहले वो und कर्ज अदा करते थे, Risala al-Wasiyyat, also Muslim sagt, er hatte uns, हज़रत मसीह also seine अलैहिस्सलाम Kinder, अल्लाह ताला की वही के मतहत जो किताब लिखी उसमें हमें also वसीयत seine और इस्हाक Nachkommen करार दिया। रिसाला aus dem वसीयत Testament herausgenommen. In meinem Herzen blieb stets ein gewisses Unbehagen, sagt उसमें also Muslim, हमें dass wir der Gelegenheit zu finanziellen Opfern beraubt इस्तेस्ना wurden. करार दिया। Doch dann kam mir der Gedanke, dass der Heilige मुस्लिमों Prophet so intensiv ने हमेशा betete, एक dass Hazrat मौके Aisha berichtete, seine Füße seien angeschwollen. एक मौके से महरूम कर Als Hazrat दिया। Aisha dies sah, fragte sie, wenn Allah ihnen doch all ihre Sünden vergeben hat, warum bürden sie sich denn so viel Mühsal auf? ख्याल आया कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कदर इबादत करते थे Daraufhin antwortete der verheißene Messias, der heilige Prophet, sallallahu alaihi wasallam, फरमाती हैं कि आपके पाँव मुतवर्रम हो जाते Afala akuna abdan shakura, soll ich nicht ein dankbarer Diener किया gegenüber meinem Herrn werden? अल्लाह ने आपके सब गुनाह माफ कर दिए हैं तो आप इस कदर In einem तकलीफ क्यों solchen उठाते Stand war der verheißene Messias, sallallahu alaihi wasallam. In einem solchen Stand ist es so, dass das Handeln, wenn nicht aus Pflicht und Verbindlichkeit, so doch als Zeichen der Dankbarkeit erfolgen. Auch wenn es keine Pflicht ist, sollte es aus Dankbarkeit geschehen. Ich dachte mir, dass uns das Wasiyat-Gender zwar erlassen worden war, wir aber dennoch Dankbarkeit zeigen sollten. Daraufhin schlug ich einen Weg ein, durch den mein Gender sogar höher ausfiel als das der Musis. Dann fiel mir auch ein, dass ich einst eine Offenbarung empfangen hatte, wenige Tage nach dem Ableben des verheißenen Messias, शुक्रिया तो अदा करना und zwar die Worte उसके बाद मैंने ऐसा तरीका इख्तियार किया कि मैं Emalu ala Dauda Shakura. Da hat den verheißenen Messias als David bezeichnet, Ja Daudu, Amilin Nasa Rifkan wa Husnan. Das bedeutet, O David, behandle die Menschen mit Sanftmut und Güte. आला दाऊद शुक्र Das heißt, Allah, इस्लाम को दाऊद करार दिया है कि या दाऊद को Allah einigen Menschen zwar Erschwernisse abnimmt, es aber dennoch ihre Pflicht ist, aus Dankbarkeit heraus Taten zu vollbringen. Vielleicht diente diese Offenbarung genau dazu, meine Zweifel zu streuen. Also Muslim sagt, daraufhin spendete ich sehr viel Stand da. Also sagt, manchmal wird mir diese Frage geschickt, oder die Leute werfen die Frage, ob vielleicht alle Familienmitglieder oder Khalifen des verheißenen Messias kein Gender zahlen müssten und davon ausgenommen sein. Es sei klargestellt, dass diese Ausnahme ausschließlich für seine 5 Kinder galt. Weder für die Ehefrauen der Söhne, noch für die Ehemänner der Töchter, noch für deren Nachkommen. Jeder, der Wasiat ablegt, muss in jedem Fall das Wasiat-Gender entrichten, ebenso wie andere Musis seinen Anteil am Vermögen abgeben. ना बेटों के बीवियों के लिए Und er muss genauso das Gender zahlen und auch sein Hissa Jaidat, wie es andere Musian tun. वसीयत करेगा और उसको बहरहाल वसीयत का चंदा देना पड़ेगा Ich möchte das doch klarstellen, dass der verheißene Messias, Salam, अपना हिस्सा ज़रात भी das जिस तरह दूसरे मुस्लिम देते हैं Bishti Makbara selbst vorgegeben hat. Es gibt weitere bestimmte Gründe, इस्लाम ने die Allah dargeboten hat, जो बहिश्ती मकुरिया weshalb er seinen 5 Kindern वो भी das Wasiyat-Gender erließ und ihnen die Beisetzung Bishti Makbara gestattete. Doch diese Personen haben außerordentlich große Opfer erbracht. Auch Hazrat Ammajan und ihre Nachkommen haben im Laufe der Geschichte 5 बच्चों के enorme Opfer dargebracht. चंदे से इस्तिस्ना दिया वसीयत के चंदे से और बहिश्ती मकुरिया ने तकसीम की इजाज़त दी लेकिन कुर्बानियाँ उन लोगों ने बहुत Wie dem auch sei, हज़रत अम्माजान ने genau wie er Muslim erklärte, dass er für die Ziele der Jamaat finanzielle Opfer erbrachte, die über jene seines Musis hinausgingen, so brachten auch die übrigen Nachkommen des verheißenen Messias solche Opfer. Es sei auch klargestellt, dass kein Khalif nach Hazrat Muslim davon ausgenommen ist, sondern alle haben Wasiyat abgelegt und entrichteten ihr Wasiyat-Gender. इसी तरह हज़रत मुस्लिम इस्लाम की Ebenso haben sie sich an allen anderen Spendeaufrufen der Khalif entsprechend ihren finanziellen Möglichkeiten in überragender Weise beteiligt. मौत के बाद इससे मुस्तिस्ना है Es gibt keinerlei Ausnahme, weder für einen Kalifen noch für ein Familienmitglied des verheißenen Messias. चंदा अदा करते हैं और इसी तरह बाकी तरीक़ात जो खुलफा करते हैं Diese Ausnahme galt ausschließlich für seine 5 Kinder. Ich erkläre dies so ausführlich, weil mir von irgendwoher diese Frage zugetragen wurde. Mirza Bashir berichtet, dass Munshi Abdulaziz Saib Ojlwi ख़ानदान के किसी फ़र्द को ihm schriftlich mitteilte, ये वज़ाहत मैं इसलिए कर रहा हूँ बाज़ जगह als Maulvi Muhammad Hussain Saib Batalvi हज़रत मिर्ज़ा बशीर अहमद साहब बयान in Gurdaspur eine Strafanzeige gegen den verheißenen Messias erstattete, औजलवी ने hielt sich Hasur im Haus des Pensioniers Khan Saib Ali Muhammad Saib auf, welches an die Jama Moschee angrenzte. तालवी ने हज़रत मुस्लिम अलैहिस्सलाम पर गुरदास Meine Wenigkeit und mir Mahmudin und mir Khairudin und so weiter, Saklan Sikwa, waren mit dem verheißenen Messias. Die anderen Freunde verbrachten die Nacht woanders. जामा में मुकीम थे खाकसार An einem Tag महमूदीन खैरदीन hatte der verheißene Messias zusammen Magenbeschwerden.
Generell litt er oft unter Darmbeschwerden und musste deshalb immer wieder zur Toilette gehen. Hazur wies uns an, weiter zu schlafen und sagte, ich stehe auf, ihr sollt nicht aufstehen. पेट की खराबी की शिकायत हुई। Als der verheißte Messias für den Stuhlgang ging, wachte ich sofort auf und ging mit dem verheißten Messias mit einer Gießkanne. Das geschah die ganze Nacht. Und immer wieder sagte der verheißte Messias, schlafe weiter. Am nächsten Tag sagte der verheißte Messias zu mir, es gibt einen großen Unterschied zwischen uns und den Jüngern Jesus. Einmal bricht über den Messias eine Zeit der Not. Da weckt er seine Jünger und bittet, bleibt wach und betet, aber sie schlafen. Er weckt sie wiederholt, doch sie schlafen immer wieder. Was die Jünger des mohammedanischen Messias betrifft, wir schärfen unseren Freunden wiederholt ein zu schlafen, aber sie bleiben dennoch wach. Dabei nannte er meinen Namen und sagte, ich weiß nicht einmal, ob Mir Abdulaziz die ganze Nacht überhaupt geschlafen hat. Sobald ich aufstand, erhob er sich sofort hellwach und obwohl ich ihn immer wieder anwies, weiter zu schlafen, stand er auf. Der Mirza Bashir mit seinem kommentierte dies mit den Worten, die Aussage des Messias von Nazareth ist wahr und gewiss sehr wahr, dass ein Baum an seinen Früchten erkannt wird. So wird jeder unvoreingenommene Mensch anerkennen müssen, dass diese süßen Früchte, welche die Gesellschaft des verheißten Messias hervorgebracht hat, durch die Gesellschaft des Messias aus Nazareth keineswegs hervorgebracht hat. Die Läuterungskraft des verheißten Messias hat eine Jamaat von Tausenden und Abertausenden hervorgebracht, die es als ihren größten Stolz erachtete, bis heute erachtet, ihr Leben für ihn zu opfern. Sie war und ist bereit, für seine kleinsten Unannehmlichkeiten jegliche Bequemlichkeit und Ruhe von sich selbst zu opfern. Und beim Jesus von Nazareth hingegen vermochte nicht einmal seine kleine Gemeinde von 12 Männern zusammenzuhalten und einer von ihnen ließ ihn für 30 Silberlinge festnehmen und verriet ihn. Hat Inayatullah berichtet, als ich zum ersten Mal nach Qadian kam, brachte ich ein Fläschchen Parfüm mit, ich war zu Fuß gereist. Die Nacht verbrachte ich in Badala. Er sagt, wenn ich es sah, Fläschchen war alles außer einem Tropfen leer gegangen. Ich war sehr betrübt. Abends während dem Gebet, als der verheißene Messias a.s. auf das Dach der Mubarak-Moschee kam, schüttelte ich ihm die Hand und begann ihn zu massieren. Ich sagte dabei, ich hatte ein Fläschchen Parfüm für so mitgebracht, doch es ist unterwegs ausgelaufen. Ich bereichte das Fläschchen genauso wie es war, nur diesem einen Tropfen. Der verheißene Messias sagte, Sie haben den Segen für das gesamte Fläschchen erhalten und sprach, Jazakallah. Also Mohammed Ismail berichtet, ich war etwa 20 Jahre alt, als in Gurdaspur Karmuddin Jailmi das liegt heute im Ortteil Chikwal. Es sollte seine Ankündigung vorgelesen werden. Ich kam bereits einen Tag vorher aus meinem Dorf an. Dort war der verheißene Messias ebenfalls in einem Anwesen untergebracht. Es war Sommer. Der verheißene Messias saß in einem Zimmer und auch mein Vater, Mir Jamaluddin Sahib, Mir Imamuddin Sahib aus Sakwan und Chaudhry Abdulaziz Sahib waren anwesend. Ich trat ein und begann Hazur mit einem Fächer Luft zuzufächeln. Also blickte mich an, zeigte lächelnd auf meinen Vater Mir Jamaluddin Sahib und sagte, Mir Ismail ist ebenfalls gekommen und hat sich seinen Anteil am Segen gesichert. Wenn ich mich heute daran erinnere, wie sehr sich Hazur über solch eine kleine und bescheidene Dienstleistung freute, erfüllt sich mein Gemüt mit tiefer Freude. Mir Sadruddin sei berichtet, dass seine Heiligkeit einen wollenen Umhang am Körper zu tragen pflegte, den er sich über die Schulter warf, wenn er so nach draußen ging. Einmal erzählte mir Chaudhry Bolle. Eines Tages reiste ich mit dem verheißten Messias nach Badala. Er hatte ein Pferd dabei. Eine Weile ritt er selbst darauf, dann ließ er mich aufsteigen. Das bedeutet, zuerst ritt er selbst und dann ließ er ihn reiten. Und eine Zeit lang führte er das Pferd ohne Reiter, damit auch das Tier sich ausruhen konnte. Ebenso erzählte mir der Vater von Chiragh, dem Bediensteten der Madrasa Ahmadiyya, einmal nahm ich Hazur zu dem Brunnen Haji Kashmiri mit, um dort zu baden. Auf dem Weg gab er mir ein Stück Geld, damit ich Süßigkeiten aus Vollrohrzucker kaufte.
Also zuvor erzählt er seine eigenen Erlebnisse, doch die eigentliche Begebenheit der Dankbarkeit beginnt hier. Er berichtet, er gab mir ein Stück Münzen, um Reveries zu holen, also die Süßigkeit. Als ich damit zurückkehrte, teilte er sie in 2 Hälften und reichte mir eine. Ich weigerte mich, sie anzunehmen. Also sagte, wie soll ich diese denn ganz allein essen? Das Geld gehörte zwar mir und ich habe dich darum gebeten, sie zu holen, doch du hast die Anstrengung auf dich genommen. Du hast sie geholt, dir diese Mühe gemacht. Dementsprechend gab er mir die Hälfte davon. Auch das ist eine Art, sich für die Arbeit eines anderen dankbar zu zeigen. Bei jedem, ob groß oder klein, der für ihn in irgendeiner Weise eine Arbeit verrichtete, drückt er seine Dankbarkeit aus. Davon habe ich mehrere Beispiele ausgeführt. Hazrat Sher Muhammad Sahib berichtet, während des Prozesses gegen Karmuddin, als Hazur zu einem Gerichtstermin nach Jhelum reiste, hatten meine Freundin Badala Tee vorbereitet und uns eingeladen. Wir alle, einschließlich des Verheißten Messias und Maulvi Abdul Latif Sahib Shahid, waren zusammen. Da fragte der verheißene Messias, Salam, wer hat den Tee serviert? Es war ja eine Einladung zum Tee von seinen Freunden. Ich antwortete Hazur, das sind ihre Diener und es sind diejenigen, die als Köche in den Haushalten der englischen Damen, der Ehefrau und der Offiziere arbeiteten, also Köche. Das waren die, die bei ihm zu Hause das Essen vorbereiteten. Und sie hegen den Glauben über Jesus, dass er der Sohn Gottes sei. Also die Bediensteten sind jene, die jenen jetzt bedienen, die Jesus als Sohn Gottes sehen. Der verheißene Messias hörte dies und der verheißene Messias freute sich und bedankte sich dann auch bei ihnen für die Arbeit, die den Tee vorbereitet hatten. Ob es Christen oder Nicht-Muslime waren, wer auch immer sie waren. Und er hat sich nicht nur bei ihnen bedankt, sondern es wird geschrieben, dass er das verkündet hatte, auch in einer Zeitung, dass sie mir dort gedient haben. Diese Wichtigkeit gab er ihnen, diese Essenz, dass er sich nicht nur wörtlich, mündlich bei ihnen bedankte, sondern ihn auch öffentlich bekannt machte. Er möge auch Allah uns befähigen, solche hohen Maßstäbe der Dankbarkeit anzueignen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر